Also zurück zum Schrein, richtig? Zorück zum Schrein. Et gibt was im Schrein. Stück für Stück, bis er zu uns zurückgekehrt ist. Und dann wird über Seht gerichtet. Also, zwo Teile hammer. Haha, net das. Und wo war die Bombe? Die möcht irgendwo platziert werden. Würmchen, do bist. Wart emal, tickt schon. Das is aber schlecht. Diese Ruinen tragen die Zeichen von Khepri. Ja, als Osiris diesen Ort baute, wollte er damit alle Götter ehren. Der Osiris. Degradiert worden. Zum Navigator. Wo möcht ich hin? Do eini. Map her. Grab des Silberschmieds. Wo befind ich mich? Weiß ma das? Oh, Baby. Der wieder hier hinten. Ich schleich mich lieber. Aber das is da drunten noch immer. Wenn du schon siehst. Aber Chefin, ich glaub, wir wollten do eini. Pass auf, Totenschädel, was nix Guts. Aha. Dann wollt ich schon mal. Nummer 3. Nummer 4. So, da geht's munter weiter, gell, mit die Schulter. Moment, hier drunten. Und jetzt möcht ich, wo möcht ich hin? Do umme. Oh, Baby, das is aber haarig, du. Alter, wenn's kühl nass. Weiter geht's. Jagdgewehr, hab ich auch schon gehabt. Du hast den Schatz gefunden. Bin ich grad da eina wegen dem Gewehr, oder wie? Lara, wir kugeln außi. Aus dem Grab des Silberschmieds. Also laut Korten hätt ich gesacht, da hinten. Wenn ich die Korten richtig gelesen hab. Was sagst denn du? Passt, oder? Für Steinchen. So, komm mit. Kassieren mer ab. Hat die irgendeiner gefunden, die ganzen Schädel? Bestimmt, oder? Einer sucht immer. Halt, weil lauter Einsammeln, gell, kommt nimmer zur Mission. So, da möcht er ein Kugerl haben. Wo is das Kugerl? Statt ein Kugerl find ich lauter Vasen. Moment. Die Maske. Von dort bin ich gekommen. Wo is das drum? Und eine Kugel sehen? Also da is. Ihr wollt euch nehmen, was rechtmäßig mir gehört? Denkt ihr, das lasse ich einfach zu? Wir sind eingesperrt. Geh durch. Gegner? Keine? Es muss eine Schwachstelle geben. Gibt immer eine Schwachstelle. Und es gibt Gegner. Alter, hau die weg. Ja, nur noch ein bisschen. Noch ein bisschen mehr. Aber da brennt die Hütte schon. Hey, amigo. Also, wo is er? Erwischt den schön mit dem Mixer. Wenn uns der Teufel. Geschafft! Hey, das is er. Diamanten. Mit dieser Sphäre des Sonnenlichts können wir das Grab betreten. Kommt da wohl wieder Dagobert Duck. So, das Kugerl kommt jetzt in die Garage. Da fühlt sie sich wohl. Seht das? So, das legendäre Grab des Silberschmieds. Da, das Wandbild beschreibt den Mythos von Khepri. Mythos. Tut mir leid, alte Gewohnheit. Ja, hier. Khepri war ein Diener von Ra, dem Sonnengott. Er war für den Sonnenaufgang verantwortlich. Er hat die Sonne über den Himmel gerollt wie ein Skarabäus eine Kugel Dung. Daher der Käferkopf. Sie haben eine Passage übersehen. Er hatte auch mit der mythischen Erschaffung der Welt zu tun. Wir haben keine Zeit für die Vergangenheit, Sterbliche. Jeden Moment, den wir warten, kommt Set näher. Und es ist noch viel zu tun. Viel zu tun, ja. Ich derf des tun. Ja, dann red ruhig weiter hier, gell? Sets Einfluss reißt Löcher in die Welt. Er wird die Grenzen der Duat bald überschreiten. Wir müssen sie zerstören, wo wir können. So, du möchtest jetzt. Alle drei Treffer, oder wie? So geht's. Noch mehr Spiegel. Noch mehr Spiegel. Und Diamanten. Scheiße, die Masken. Gib mir die Waffe. So geht es. Kleine Fleischwunden. Pass auf, mit dem Spiegel. Aha, pass auf, dran mit dem. Man müsst jetzt alle beide treffen, gell? Haut das hin von hinten? Sekunde. Spieglein, Spieglein an der Wand. Mehr braucht er nimm. Der passt ja. So, jetzt wird es in dem Grab gleich heller. Heller? Ich glaub, da geht jetzt gleich was zu. Und dann gibt es ein Schlamassel. Das ist ja so richtig. Freunde, sind ein bisschen lästig, du. Die aufdringlichen Käfer. Warum gebt ihr nicht auf? Ihr wisst, was ihr macht, ist sinnlos. Es ist keine Schande, sich dem Schicksal zu ergeben. Und mir. Es wird Zeit, eure Niederlage einzugestehen. Aber nicht heute, fürchte ich. Weder heute noch morgen. Jetzt Ding. Spiegel. Ja, ich möcht aber alle zwei treffen. Wie mach ich das? Moment. Kugel. Bei Fuß. Ich platziere die drauf. Dann haut sie, oder? Also, Osiris, da muss doch was Schlimmeres einfallen. So bin ich aufhalten. So, ein Sturmgewehr. Die Kugel brauch ich noch? Eher nicht, oder? Das haben wir auch. Wenn es eine Spende gibt, dann gibt's gleich Action. Ah, das könnte schwierig werden. Der Mann mit dem Spiegel. Aber die Bombe vertragt er nicht. Put, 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 put. Da wären wir. Also inzwischen bin ich drin, gell, mit der Steuerung. Jetzt machen wir ein bissel Licht, damit ich weiß, was Sache ist. Bronze hab ich schon. So, der möcht jetzt die zwo Kugeltreffer. Den dreihn ma so her. Un den do her. Oh Gott. Net ganz, gell? Um en Zentimeter. So, der do hinten. 1 Zentimeter. Das passt noch Luft. Energy. Meine Klunker. Die Maske, die mich rief. Die zwote. Da ist irgendetwas. Unser Licht hat etwas gestört. Irgendwo dort vorne. Wir müssen vorsichtig sein. Okay, warte mal. So schnell sin ma net. Der war Nummer 3. Muni brauchen ma kane. Aber das ist eine Schweinerei. Wusst ich net. Oh, Freunde. Was haben wir denn da? Bossfight. Seht euch die Male an. Seths Einfluss hat ihn gefangen. Pass auf, die Spiegel noch. Seth scheint seine Diener über diese Male zu kontrollieren. Ja, wir müssen die Kugel wegbraten. Aber ich befürchte, oder? Geh mir doch. Du, geh, du blöde Kuh. Der Stab! Das Licht wird Seths Male zerstören. Wo nicht? Aber ich müsste beide treffen, gell? Wo ist das? Die da hinten, schön. Scheiße, bin ich dumm. Freunde, burn it. So, Luder. Brenn ich ab. Jawohl. Lauter Hiebe. jetzt. Vier Kugeln. Oh Gott. Jetzt probieren die Spiegel. Schön weit oben. Die da her. Da hin. Alter, wo sind jetzt? Die Hütte brennt. Und die Schlang. Au. Moment, bissel Energie. Man war bissel knapp bei Kasse. Aber ich mit dem Spiegel, gell? Den brauch ich. Oh Gott, wie blöd is. Den brauch ich net. Weiter drüben. Den fix. Mir brennt das Hemd. Brennt das Hemd schon wieder. Scheiße. Ja, wir müssen das anders machen. Ich befürchte, wir müssen das anders machen. Ja, du musst weg jetzt. Moment, jetzt geht der Dreck jetzt. Das ist, was, oder? Da brennt die Schlangenhaut. So, dann is gut. Abgesahnt, gell? Und hinfort mit mir. Also Silber hab ma geschafft, gell, aber Gold net. Braucht eh keiner. Die Schattrune braucht die einer? Ja, net, oder? Munition und Energy haben wir voll. Passt, aus do. Kehre zum Schrein des Osiris zurück und banne die Dunkelheit. Wir bannen. Wo is denn do zurückgegangen? Und nachdem wir die Dunkelheit gebannt haben, werden wir eine Pause einlegen. Domi. Ihr rennt blind in euren Tod. Khepri dient mir und er wird euch zermalmen. Das soll er mal versuchen. Schnell! Mit diesem Fragment kann uns Osiris den Weg zum Tempel ebnen. So, traut eich nur. Die Masken, schön. Wie kumm ich do uff? Kumm, gib mir her doch. Jawohl. So, Teil Nummer 3. Wir bringen dir noch eines deiner Fragmente, Osiris. Was zur Hölle? Keine Sorge. Osiris würde uns niemals etwas tun. Es gibt etwas, das er uns zeigen möchte. Ich hoffe, du hast recht! Wie blärt er so rum? Osiris ließ einst dieses Räderwerk bauen, um die Himmel nachzubilden. Seth ist boshaft, aber klug. Mit Khepris Hilfe hat er das Gerät verderbt, um das Licht der Sonne zu kontrollieren. So brachte er die endlose Nacht über das Land. Du willst mir erzählen, dieses Ding kann die Sonne kontrollieren? Dieses Ding kontrolliert weit mehr als die Sonne. Die Sonne kontrollieren, ja, pass auf. Ich glaab, der erwartet, dass ich do rumdreh. Pass auf, ich dreh mol am Glücksrad. Jetzt hammer Mond. Wo hammer Sonne? Auf der annern Seit. Jawohl. Siehst du, Seth? Du kannst nichts Böses tun, das wir nicht bereinigen können. Ist es klug, einen untoten Gott zu provozieren? Sei nicht so ein Feigling. Wer sagt denn das? Hey, und der Tag brach herein. Wir können den Tempel erreichen. Osiris hat uns den Weg geebnet. Das wird Seth nicht gefallen. Dann müssen wir den alten Käfer zerquetschen, bevor sein Meister uns aufhalten kann. Croft, sind Sie sicher, dass wir einen Gott töten können? Sie haben auch Götter an Ihrer Seite, Mister Bell. Ja, Kumpel, todsicher. Aber bevor wir zum Tempel aufbrechen, legen wir eine Pause ein. Und dann geht beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und Servus.